Schönen guten Mittag. Ich konnte nicht an der Nachkommen der Vorbereitung von dem Kongress teilnehmen, sondern aber froh, dass der Kongress stattfindet und dass wir auch gerade die Themen, die heute Diskussion stehen, diskutieren. Ich habe mich auch gefreut, dass das sowohl zu Lützburg am Allgemeinen wie auch an der Linke am Spezifischen an den letzten Jahren fertiggebracht wird, für sich mehr wissenschaftliche Know-how zu geben, für auch Sachen zu hinterfragen. Ich komme nachher noch darüber zurück. Ich denke, dass darüber zurückzuführen, dass beispielsweise im Gegensatz zu 2006 eine Chambre des Salariés an Energiebiel kapabel wäre, für die Chiffren, die die Regierung auf den Tisch legt, für die vorzustellen und zu suchen, zu stimmen nicht. Was sie 2006 gerade so gut hätte könnte machen, was damals nicht geschieht ist. Und das war auch gerade so wichtig, dass man über den Know-how raus fertig bringen, für das Problem an der immer zu sehen. Und ich mengen do als Diskussionsbedarf do, den nicht mehr können beantworten. Dann hat Problem meiner Meinung nach auch am Kader von der Resolution über Europa als sous-entendu an der Resolution über Themenreis 1, dass man einen globalen Verteilungskampf dran sind. Ich meine, das für uns eine Evidenz, an dass die neoliberale Politik, die von den 80er Jahren nun an den Weg gelegt ist, dass das ein politisches Mittel ist, ein politisches Mittel für den Umverteilungskampf, für den weiterzutreiben. An einen von den Chiffren, die GI gewiesen hat, die ich beispielsweise bei dem Kongress vom Sektor von meiner Gewerkschaft für gestern auch gewiesen, die verdeutlicht hat, nämlich Tatsache, dass die Remuneration vom Salariat geschaffenen Mehrwert vis-à-vis von der Remuneration vom Kapital geschaffenen Mehrwert von 1980 bis 2006 an Europa von 66 auf 51% zurückgegangen ist. Aber gerade so gut zu Lützeburg sich ein Paradigmenwechsel gedohen hat, dass zu Lützeburg die Remuneration vom Salariat wie von Remuneration vom Kapital sich umgedreht hat. Vierdro wären 52% für das Kapital und 40% für das Salariat. Und heute sind wir da, 2006 sind wir in der umgedrehten Situation. Mit all die Chiffren, die belegen eigentlich nicht mehr etwas, nämlich die zentrale Frage, die sich stellt, die nicht beantwortet ist in Europa, das ist die von der Verfügungsgewalt über den geschaffenen Reichtum. Ich so vielleicht auch okay, als ob alle Kongress das nämlich. Ich finde, dass noch immer den zentralen Problem ist, auf den immer muss hinweisen. Nämlich, wen dezidiert, was geschieht an Europa, wen dezidiert, was geschieht zu Lützeburg. Und die Tendenz hat sich nicht verbessert. Und das ist immer mehr die Wirtschaft und das ist immer mehr der Frick, den dezidiert, immer mehr der Kapitalist und der Bourgeois. Schon mal heute nicht mehr so dürfen nennen, weil der Böse keiner weiß, was das sind, aber die Welt beherrschen. Und froh von der politischen Entschädigungsgewalt ist eine Frau, die noch immer stiefmütterlich behandelt wird oder stiefväterlich. Erstens. Zweitens, was ich wollte sagen, dass in unserer Resolution steht dran, oder nein, Thun hat gesagt, steht sogar in der Resolution, nein, Thun hat gesagt, eine kohärente Währungspolitik ist nicht mehr möglich, wenn man eine kohärente Wirtschaftspolitik hat. Das ist sicherlich richtig. Wir können daraus die Konklusion ziehen, dass im Moment primär wichtig für eine kohärente Wirtschaftspolitik in Europa zu machen. Das ist auch das, was eine Reihe Regierungen, unter anderem die deutsche Regierung, an ihrem Interesse aber versuchen zu machen. Eine kohärente Wirtschaftspolitik, mehr auf wem sind im Interesse? Am Interesse von wem? Und ich vermenge nicht, dass von uns aus immens wichtig ist, für zu sagen, eine kohärente Wirtschaftspolitik, die nicht am Interesse ist von einer europäischen Sozialpolitik, ist immer falsch. Ist immer falsch. Und ich fand ganz wichtig, dass wir versprechen, Primat von einer europäischen Sozialpolitik und dadurch konkretisieren. Es ist eine Meinung, dass man die Notwendigkeit von Ersetzung vom europäischen Stabilitätspakt durch einen europäischen Sozialpakt soll eine neue Resolution draufschreiben. Also für mich eine von den Voraussetzungen, für das sich in Europa etwas kann ändern. Dann komme ich zu einem dritten Punkt, das ist nämlich die europäische Sozialpolitik. Was ist eine europäische Sozialpolitik? Wie mischt sie? Im Moment wird Sozialpolitik an den einzelnen Ländern gemacht, entsprechend dem Kräfteverhältnis von den einzelnen Ländern, von den einzelnen Regierungen. Von mir giffen das ersetzen im Moment, ich weiß das nicht so gemeint, dass mich will einfach mal so ausformulieren, wenn wir die nationalen Sozialpolitiken, die zerstückelt, giffen ersetzen durch eine europäische Sozialpolitik an einer Situation, wo der Rapport de Force immens schlecht wird, da kriegt man eine ganz schlechte europäische Sozialpolitik.
Das heißt, wir können nicht die nationale Sozialpolitik ersetzen durch eine europäische Sozialpolitik. Mit einer europäischen Sozialpolitik muss eine Mindestsozialpolitik sein. Wir sollen doch so festschreiben. Eine Mindestsozialpolitik mit einer Clause de Non-Regression, wie das in Europa an den offiziellen Akten heißt. Die sagt vielleicht, das schon evident. Für Reis, ja. Es ist aber das gar nicht evident. Es ist in der Meinung, dass im Moment versichert wird, an Europa selbst wie ein idealer Gesamtkapitalist oder eine ideale Wirtschaftsregierung auf Beine zu setzen, die das dort eben nicht möchte. Die versichert unter die Sozialpolitik an den Ländern, die bewusst dort gemerkt gehen, für die ja vorzustellen durch eine europäisch genormte Sozialpolitik, die gerade auch nach all fortschrittliche Sozialpolitik an den Ländern soll unmöglich werden. Dafür ist es wichtig, dass man so, dass eine europäische Sozialpolitik nämlich eine Mindestpolitik kann sein, die nicht mit einer Clause de Non-Regression. Und dann der letzte Punkt, den ich hier abwerfen wollte, das ist das Spurprogramm von der Regierung, den eben just basiert auf dem Stabilitätspakt, den wir mal sollen ersetzen, den Sozialpakt an Europa. Hat sich geändert 2006 auf 2010, dass Gewerkschaften widerlegen haut. Aber so wie es steht an unserer Resolution, die lenkt begrenzt an der Schätzung eine Einheitsfront von den Lützburger Gewerkschaften gegen die auf den Pakt. Da bin ich aber skeptisch, weil ich gesehen die Einheitsfront nicht. Gewerkschaften haben zum Beispiel die 16. Mai organisiert und bis heute noch nicht fertig gebracht, sind der Pakt auf dem Tisch leid, für sich einfach in den Tisch zu setzen. Und zu so, was machen wir da lo? Der Dienst, was geschieht das das NoGBL mit einem neuen Know-how, mit einer neuen Determination, den Projekt von der Regierung sich entgegengestaltet hat, und dass Jana bislo, als CGB, CGFB, bislo, sich dem Widerstand angeschlossen haben. Auf einer rein defensiver Basis. Eine Alternative von den Gewerkschaften, aussatzweise vom OGBL gibt es, eine Alternative von den Gewerkschaften zu summen, die weiß, dass es möglich ist, etwas Ähnliches zu machen, wie zu spuren, ob Kosten von den Leuten, die schaffen gehen, an den Verdelungsprozess weiter, die fehlt bis heute. Und ich meine, das ist wichtig, dass wir das nuancieren, also, dass wir antreten für eine offensiv gewerkschaftliche Alternative zum Spurprogramm von der Regierung, dass wir wohl verstanden, Zusammenstoß von den Gewerkschaften an der Tripartit für die Propositionen aufzulehnen, begrüßen, aber dass wir zustande kommen von einer richtigen gewerkschaftlichen Einheitsfront, so wie sie der 16. Mai bestanden, für gegen die Maßnahmen heute zu mobilisieren, dass wir die müssen auffordern, weil die geht es bis zum Moment noch nicht. Und ich weiß auch nicht, ob der Willen da ist, für sie zustande zu bringen, wenn nicht ein Druck von innen, aus der Gewerkschaft noch von innen kommt. Merci.